Da hinten ist der Sky Prince. Ah, jetzt erwisch ich ihn nimmer. Fuck, wo? Oh. Wer vor mir? Einer ist weiß und hi! Ja, bei der Farm schon. Ne? Ja, ist klar, aber die haben vor uns, das ist uns wurscht eigentlich. Rift to go! Ja, das ist geil. Also diesmal können ja hinter uns sicher keiner sein normal. Kann ich nichts dazu sagen. Bissel hairy eigentlich. Bissel hairy, ja. Ja, weil wir eigentlich. Muss eigentlich schon wieder losgehen. Auf Frenzy 4 müssen zum Bauen dann. Oh, ich hab Trample. Da waren die anderen. Ja gut, die müssen ja. Ja, schauen wir mal. Zone. Scheiße. Ich hab Trample, soll ich's aufbauen? Ja, bau's auf. Ja, ich hab's vor mir, wart. Barbuse, bleib stehen. Ja, die haben jetzt grad in Zone, ey, da. Halten wir uns links, halten wir uns links. Nein, da ist auch einer. Scheiße, jetzt haben wir wieder genau in der Mitte von den Pisser. Warte, wir gehen wieder zur Brücke um. Nein, jetzt bin ich schon gelandet. Ich hab einen. Bei mir ist einer. Oh, nice, nice. Ja, wann dann? Den hol ich mir. Wo bist du? Ich bin bei dem. Wenn du den down geschossen hast. Und nochmal Trample. Trample. Immer noch. Von wo? Da links. Ja, ich seh ihn schon. Bin auch da. Oh, ich glaub, ich hab ihn getroffen. Ich hab ihn! Nice! Da ist noch einer! Ich hab nochmal einen. Ich glaub, der hat einen Hit, oder? Ich glaub, der hat einen Hit, Leute. Ich glaub nicht. Doch, ich hab zwei Kills gekriegt. Zone ist weit. Gar nix. Ich glaub, ich hab's alle umgebracht. Ah, halt. Ja. Müssen wir gleich Trample auf. Mats mit. Aber jetzt fangen wir dann an, oder? Wie viel habt ihr Material? Ich darf noch ein Stückchen füre gehen. Ja, ja, schon, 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 aber. Mindestens bis daher. Ja, ja, am Berg am besten. Trample, wart. Jetzt geht er runter. Nein, die kommt ja noch nicht, die kommt ja noch nicht. Aber die ist gleich da. Aber vielleicht können wir die einigermaßen da laufen. Absolut, ja, Skyboys Meta wird anders heftig. Jetzt werden hinter uns nochmal, aber jetzt können hinter uns. 127 und 260. Du meinst, ob die jetzt schon vor uns sind, oder? Fangen wir an. Alle. Soll ich anfangen? Peter, fang du. Ich fang an. Das ist eigentlich optimales Timing. Ja, eigentlich ja. Oh, links sind noch, da. Die möchten auch, aber bau weiter, bau weiter. Ich bau weiter. Das hilft denen. Ja, ja, bau weiter. Da kommen sie nicht um. Da kommen sie nie um. Pass auf, dass du nicht runterfällst, Barbuse. Das war schon wieder anders knapp. Bis zur Zone und dann kannst du grad bauen. Pass auf. Da, da Loch, ey. Trau mich schon nix mehr drucken, nicht, dass ich irgendwas verkehrt druck und wirf irgend so ein Dreck. Also hinter uns keine Gefahr, oder? Sagst du? Außer es baut sich einer auf da hinten. Bei uns. Das kann natürlich auch noch sein, ne? Nein. Alter, aus Versehen irgendwas werfen war auch tödlich. Ja, also deswegen hab ich das Medipack hergeschaut. Ja, ich hab jetzt auch nur noch Dinge in der Hand. Oh, jetzt. Jetzt gehen wir wieder da unten. Da kommt der Ludi, schnell, bau um. Da hinten ist der Sky Prince. Ah, jetzt erwisch ich ihn nimmer. Fuck, wo? Oh. Wer von mir? Oh, das kann gelangen. Ja. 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 Ganz unten. Ja. Ich weiß nicht, ich hab keinen gekriegt. Doch. Ja, warte, ich auch noch nicht. Der ist noch nicht unten, oder? Ich hab keinen. Der ist ins Wasser gefallen. Scheiße, fuck. Ich wirf jetzt da mal Dynamit, aber auf blöd. Schauen wir mal, was passiert. Nein! Hör auf, du, wenn du aufwirfst, ich sag das. Das ist der Ludi, die. Oh, die Ludis! Fuck! Fuck! Das gibt's ja nicht! Ihr seid ja total dicht, oder? Ich wirf jetzt da mal so eins zum Springen. Mehr der Ludi grad. Drum sag ich, bauen. Nein, ich darf noch nicht runterwerfen. Haben wir noch Stickies oder sowas? Ja, ich hab sechs. Na, die werfen wir zum Schluss runter. Gehen uns ja nicht mehr aus. Jetzt ist mir einfach so weggefallen. Peter, spar den Scheiß. Das war jetzt anders fies. Und? Pass auf, ich mach da mal auf. Aa net schlecht. Na, das passt mir net. Alter, hast du kompletten. Passt mir net. Ich trau mich net so weit vire gehen, Alter. Ja, musst riskieren. Musst riskieren, Alter. Schau her. Schau her, wie weit ich vire geh. Jetzt fliegen se umeinander. Alter, voll runner. Zone kommt. Ich wirf jetzt nochmal so ein Ding runner. Die bauen sich auf. Jetzt pass auf, das geht gleich in die Luft. Scheiße, die bauen sich auf, die Pisser. Ich triff net. Doch, ich hab getroffen. 41! Einer ist weiß und hi! Einer ausgenockt! Jetzt ist noch einer. Wo ist einer? Warten wir noch, warten wir noch. Weil die werden wiederbeleben, ne? Ich hab noch keinen Kill gekriegt. Ah, jetzt fährt der Ludi wieder vorbei. Wir brauchen die Ludis. Scheiße, mir ist was von der Zone was abgezogen. Pass auf, wenn's ein Loch machst, sagst du das, gell? Jetzt müssen wir runnerwerfen, ey. Ich bau da mal ein Loch ein. Was war denn das? Alter, du voll! Ich muss werfen. Bin ja unten. Jetzt sind wir Zweiter, oder? Sind wir alle runnergefallen? Ja. Mein Gott und Herr, das darf doch net wahr sein. Die lachen sich einen aus da unten. Wer war denn das? Wer war denn das? Ja, ich natürlich. Meine Fresse, das kann doch net wahr sein. In der scheiß Was? Handgranaten ist bicken geblieben. An der Ecke. Schau hin, das Lachen. Schau hin, das Lachen. Aber ja, zu Recht. Zu Recht, also. Skyber ist Fail sein Urgroßvater.